Moin, Servus YouTube und herzlich willkommen zur 37. Folge von unserem ATMT to the Sky Projekt. Minecraft, natürlich. Letzten Folgen, habts ja gesehen, han ein paar Fails passiert, haben wir ein bissel geupgradet und unseren scheiß Reaktor da hinten ein wenig umeinander da. Genau. Der läuft immer noch nicht ganz rund, den müssen wir immer noch weiter upgraden, aber dementsprechend machen wir da heut gleich weiter, aber bevor ich da heut weitermache, mach ich noch was anderes. Weil ich nämlich endlich das scheiß Jetpack loswerden will. Erstens nimmt es ein wenig Platz quasi vom Rüstungsfeld, vom Chestplate-Feld weg. Und es ist andauernd leer. Also machen wir das und dann machen wir da hinten an dem Reaktor weiter. Genau. Ich bin übrigens auch dabei. Ja. Der Zipfel ist auch wieder dabei. Los wie ihn gar nicht. Nicht wirklich. Das ist ja so, wenn man in einem Team zusammenarbeitet, gell? Ja. So. Wenn man im Team zusammenarbeitet. Erst ist nicht. Also. Und zwar für den Flame of Charming, da müssen wir ein wenig Potions craften. Brauchen wir einen Brewing Stand. Ein Brewing Stand. Ja. Stand. Dann brauchen wir gleich mal ein paar Bottles. Eins, zwei, drei. Und dann brauchen wir Wasser. Haben wir irgendwo noch Wasserquellen? Nicht, gell? Herunten an die Waschbecken. Stimmt. Darf ich schnell sagen, was ich machen möcht heut? Rally. Ich möcht, wie ich in der letzten Folge eigentlich schon machen wollt, haben wir wieder hinten unsere Vierfachproduktion. Und da aber die Injection Factory eh schon mal vier macht, kommt dann die Purifying Factory nimmer mit. Heißt, ich geh jetzt mit der einmal auf Elite uff. Und das werden wir aber dann in den nächsten Folgen, wie gesagt, eh riesig ausbauen, weil wir da 85.000 Tin-Chunks herin haben. Die möchten wir alle vercraften, dass wir keine rohe Erze nimmer drin haben, sondern fertige Barren zum Craften. Ja. Das wird jetzt demnächst passieren. So, wir fangen an mit einer Netherquarze. So wie fast in allen Tränken. Und da brauchen wir einen Phantom-Membran dann. Phantom? Ja. Für das da brauchen wir Advanced Copper. Jetzt kriegen wir nämlich quasi eine Awkward Potion, die hat nichts drin. Phantom-Membran eine. Und da kriegen wir quasi dann, oh, wart. Potion of Slow Falling. Dann brauchen wir ein fermentiertes Spider Egg. Und Mushroom, Eigen und ja. Ja, warte, das ist da. An das Circuit-Ding draus, okay? Ja. Jetzt haben wir Potion of Slow Falling. Da hauen wir das rein. Jetzt kriegen wir nämlich eine Potion of Levitation. Levitation. Levitation? Ja, und dann brauchen wir eine Chopped Chorusfrucht. Schon bei dir aus? Da holen wir uns nochmal Redstone. Haben wir jetzt eigentlich schon mehr Quarz? 538 Stück. Ja, was ich eigentlich demnächst auch noch angreifen wollte, ich wollte die ursprüngliche Allthemodium Autoseed-Ding noch runterbauen, gell? Ja. Ich hab einen Backofen rein, dann ist die aufgegangen. Jetzt haben wir Trank of Levitation, da haben wir das eine. Dann kriegen wir quasi unser Potion of Flying mit 8 Minuten. 8 Minuten haben wir zu wenig. Da haben wir Redstone, können wir es verlängern. Ja. Wird jetzt wieder ein wenig gecraftet bei mir. Oh, wieder brauch ich viel Redstone. Wenn ihr natürlich wisst, wie man sonst noch irgendwie fliegen kann, dann könnt ihr es ja gern quasi noch uns sagen. Schreibt es in die Kommentare rein. Verbesserung, Wünsche, immer eine. Wisst ihr, wie es ist. Genau, wir dürfen uns über jegliches Feedback freuen. Ja. Und natürlich auch über ein Abo und ein Like. Das tät uns sehr weiterhelfen. Schaut sehr gerne auf Twitch vorbei, da streamen wir immer wieder mal. Genau. So, 30 Minuten. Charm of Mana Resistance, nö. So. Das da. Für die bereits ein Diamant. So, was ist das da? Und da können wir das eine da. Das und das da. Ui, da brauch ich doch viel. Applies flying when active in the inventory. Und das ist jetzt nach 30 Minuten wieder weg, oder? Geht das dann kaputt, oder wie ist das jetzt dann? Was denn? Ja, ich kann fliegen. Nicht schlecht. Hast du das so schnell hingebracht? Jo. Magst du das dann auch noch anmachen, oder? Ist nur die Frage, ob das kaputt geht mit der Zeit, oder? Normal nicht, oder? War komisch. Nach 30 Minuten. Kann ich gerne auch noch eins machen. War cool, wenn du es machst. Oh, das war Redstone. Eine. The Purifying Factory. Oh. Dann brauchen wir einmal Bottle. Dann brauchen wir eine Nether Warze. Und ein Spider Eye, aus dem wir ein Testamat. Das scheiß Nether-Portal ist schon wieder so laut. Das ist jetzt klar, dass der nix weitermacht. So. Eins, zwei und drei. Und einmal Netherquarze. Was gibt's noch für Charms? Können wir, glaub ich, noch schauen. Charm. Dann wird das nächste die Crushing Factory. Ui, da gibt's da viel. Night Vision. Wo man auf Elite. Invisible. Visible? Visible. Gibt's quasi für jeden Trank quasi gibt's so einen Charm. Genau, dann haben wir da die Infused Alloy. Zack, zack. Zack, zack. Dann haben wir Crushing Factory. Daher stellen wir gleich wieder rein. Input, Output. Dann haben wir das Phantom vergessen. Haut's das da weiter durch. Das nächste wird die Enriching Factory. Brauchen wir drei Stück. Dann Spider Eye. Der braucht 12 für ein Elite Circuit. Dann kochen wir nochmal die Army Fruit. Elite Enriching. Das Input, Output. Ballert der das wieder weiter. Genau, zum Gold Dust. Dann haben wir noch eine Elite Smelting Factory. Na. Was denn? Nix. Kurz die Seele außerkurst. Was hast du außerkurst? Außergeniest. Haben wir gleich soweit. Weil du ja vorher mal verzählt hast, du möchtest den komischen Drachen da machen, wann möchtest du den machen? Brauchst du den bald, oder? Weiß nicht, wie's bei dir ausschaut. Ich kann alles, müssen wir halt im End müssen wir suchen. Okay. Oder können wir schon machen. Na, dann rüst du nämlich dein Zeug einmal her. Ne, das war nicht schlecht. Wo bist schon, ja. Aber mir nemmen Rechtsklick aktivieren. Okay. Und dann ins Baubles-Menü ei. Ja. Is deiner schon von de Ding rubbergange? Na. Okay. Dann kenne mer das scheiß Jetpack wegmache. Okay. Na, wenn das funktioniert, wär ja cool. Ja. Für den brauche mer, genau, für den Chaos Guardian quasi brauche mer dann Rüstung dazu. Ja. Hast du gesagt, die machst du, oder wie? Oder hammer mir eh auf 110 und da? Ich mach schon, passt schon, ich mach schon. Wie steht das hier? Ja. Soll ich da komplett nochmal eine herrichten oder die Rüstung grad upgraden da herum? Na, richt nochmal komplett eine her. Und eine aus Allthemodium, wenn's geht. Dass mer mir alle quasi hiestellen kannten. Ach so, okay, ja. Ja, aber das kann ich später auch mache. Dann upgrade ich die dabei einfach. Okay. Ah, ich kann doch keine. Ich wollt jetzt grad aus Netherite Rüstung bauen. Wird wahrscheinlich nicht funktionieren. Nein, nicht wirklich. So, dann brauche mer ein Upgrade Template. Netherite bauen. Zack, zack. Zack, zack, zack. Slate. Das wird jetzt eigentlich nicht schauen. Jetzt muss ich mich dran gewöhnen, dass ich wieder da bin, wie wenn Was? Dass ich wieder da wieder auf die Leertaste druck zum Fliegen. Ah, das ist Cobbled Deepslate, das muss ich jetzt noch durchschmelzen, oder wie? Dass ich Deepslate krieg. Ah, okay. Deswegen. Dann braucht mer Allthemodium-Barren, vier Stück. Hast du Schwert oder so auch noch nix, gell? Hast du gesagt? Ich hab noch gar nix. Okay. So, wegen unserem Reaktor. Kenne mer den ja upgraden, dass mer mir, jetzt aktuell kühlen mer mit Wasser, aber wir kenne den mit Sodium kühlen. Was passiert, wenn ich das da upgrade? Da brauche mer quasi einmal das da und dann müsse mer Sodium mache. Themodium. Soll ich das da reinhauen? Ja. Dann brauche mer Vibranium. Und wir haben kein Vibranium mehr. Hihi. Das muss Crystal sein, die unten. Ja. Ja, was soll ich mache? Was? Ich hab vergessen, was ich mache wollt. Hinten beim Reaktor? Genau. Hast du den runnergestellt wieder? Was denn? Du hast doch noch einen Block gehabt, deswegen. Schau mal, da war Texturenbug. Ja, also wir brauchen quasi mehr von allem. Und zwar haben wir Uranoxid, das ist das da. Das wird da aktuell noch im Übermaß produziert. Aber wir brauchen mehr Hexafluid. Mehr Hexafluid, für das brauchen wir mehr Sulfid-Alcid. Und der ist allgemein zu langsam. Ah, wir haben eh Vibranium Core. Okay, der hat alle Upgrades. Ah, alle Upgrades sind jetzt schon drin, oder? Überall. Überall sind Upgrades drin, außer Energie. Energie fehlt. Aber sonst sind überall komplett Speed, Speed is überall Speed is voll, aber Energy Upgrades fehlen. Genau. Ah, scheiße, ich brauch doch mehr Vibranium. Einer. Brauchen wahrscheinlich bessere Kabel danach. Wo sind? Wenn du jetzt noch mehr Upgrade einhaust? Kann gut sein, ja. Das ist voll. Jetzt hab ich fünf. Genau, eins zweng. Super. Das ist voll. Das ist voll. Das ist voll noch. Das ist auch voll. So, das haben wir gesagt, das ist auch voll. Das mit den Crystals müssen wir irgendwann einmal automatisieren. Sag ich schon lang. Ja. Das. So. Wasservapor haben wir Überschuss. Wird hier produziert. Ist voll. So, das heißt, wir brauchen hier noch Sulfid-Trioxid. Wird nicht produziert nur. Obwohl Oxygen und das alles da ist. Weil da absolut noch keine Energy Upgrades drin haben. Wo? Und jetzt geht Sulfurdioxid runter. Sulfurdioxid wird hier gemacht. Ah, shit, shit, shit. Das hat absolut auch noch nichts dran. Vibranium. Ich hab nur das Schwert geupgradet, ich muss ja die Rüstung auch noch machen, weil du möchtest ja die andere Rüstung auch. Haben wir irgendwo einen Rückstau jetzt? Nicht, gell? Nö. Boots, die kommen weg. Einmal Chestplate, die kommt weg. Einmal Hosen, die kommt weg. Einmal Schwert. Ja, du hast jetzt ein Schwert mit 70 Attack Damage. Also der Chemical Oxidizer produziert quasi zweng. Da brauchen wir jetzt einen zweiten. Platzieren wir drüber. Ja. Strom, der fährt noch. Strom passt nicht, Strom müssen wir auch upgraden. Aber einen zweiten Chemical Oxidizer brauchen wir. Komm her. Was? Schau mal. Cool, merci. Schwert ist jetzt einfach eins aus dem ME-System gewesen, das wo mit den Crystals da schon belegt ist. Was da ist, ist ja wurscht. Okay. Merci. Wir kriegen hier auf den Rüstungsständer Ding drauf. Ah, okay. So, mal Chemical. Chemie. Haben wir nicht. Chemical. Chemical. Chemical Oxidizer. Ich sag mal ein Minus. Gut. Minus 12, minus 19, minus 400.000, minus 18, 19, minus 300.000. Bei mir hat sich wieder alles aufgehängt. Was ist denn heute? Ich weiß nicht. Mach die Maschine wieder aus. viel Gold hammer da noch drin? Ach Gott. 46.000, okay, das is a wenig zu viel. Ich weiß net, was is, ich hab die ganze Zeit Standbeutel. Okay. Die ganze Zeit Standbeutel, das kann net sei, ich hab noch genügend Ding freigeben. RAM? Mhm. 32 Gigabyte RAM freigeben. Ja, gut. Ich bin bei 9, was mer aktuell brauchen. Bist du geflogen oder bist du ausgegangen? Bin ausgegangen. Okay. Ja, das haut recht schön hin da mit der Injection Factory auf Elite, auf Advanced. Und dann mit den restlichen Maschinen auf Elite. Aber mir schun Ding jetzt langsam, glaub ich. Haben wir Elite? Haben wir Mechanical Pipes. Ja, okay. Auf Inferium Essenzen haben wir drin. Die Wolle da durch. Wo hast du denn jetzt das Switch rutschen? Der geht tatsächlich, aber gell, der Ring. Welcher Ring? Der Flying Ring. Ja. Wo hast denn du das Hydrogen jetzt her? Nein. Da liegt wieder noch. Was für Hydrogen? In dem Ding war grad Hydrogen drin. Wo ist drum? Wer? Na, jetzt ist verkehrt platziert mit den Ausgängen. So. Gute Frage. Ah, ich weiß schon warum. Ich hab da zugeschaut, du hast einen Tank hergenommen, wo etwas drin war. Ach so, deswegen. Warum kann ich das jetzt nicht platzieren? Jetzt. Jetzt. Brauchen wir Logic Transporter und. Aber den kannst du da lassen, oder? Und Pressure. Kann ich da nicht dumpen? Nein. Chemicals. Und ein Pressure Tube und ein Cubby dabei zufällig? Der lässt nicht rein da, weil das Hydrogen drin ist. Ich weiß. Warte mal. Das ist wieder du eingesammelt. Ja. Du kannst es aussaugen. Hast du ein Magnetending oder wie? Weiß ich nicht. Ich geh halt. Nur mit das mache ich jetzt da. Tschüss. Da. Oh, das scheiß Wrench wieder. Wo ist das Ding? Konfigurator. Mekka. Da ist ja Hydrogen drin, ja. Was fangen wir jetzt hin an? Nix mehr, weil die Folge eigentlich schon vorbei ist. Das Ding ist leer. Oh, und ein paar Fluix Crystals, wenn wir Regen haben. Ein paar Acceleration Cards haben wir auch noch. Ja, Strom und das mit Außenwoche. Eh schon. Kompletter Drescher un was is das, Strom oder wie? Wart, das want Advanced, oder? Was denn? Cable. Ja. Also die Fluix Crystals, da han mir 1000 Stück gleich durchgecraftet. Aa net schlecht, aa net schlecht, aa net schlecht. Der kriegt grad Input net, weil der ME-Export Bus zu langsam is und das zu langsam. Na, der. Hä? Ah, net. Kiste is voll. Warum saugt das? Ah, weil die immer voll is. Ja, wegen dem Krampf, Alter. Ah, die eine Leitung is überlastet, oder? Nein, die is net überlastet. Er is einfach zu langsam und durch das haut er's immer erst in die andere ein. Okay. Und wenn erst, langsam, oder? Erst wenn die eine net voll is, quasi, haut er's in die andere ein. Ach so. Na, das is der Schmarrn, gell? Import. Import. Nix. Extract, always active. Sechs, also jetzt han beide voll. Ja. Ja, hast du Speed Upgrades eingeschoben? Nein. Da, wart, das die hol ich noch schnell. Geht weg. Dann können wir dort zweimal Pressure. Dann kommt Chemikalien und das wird Output, Output. Alter, so. Das klang im Mobile noch net. Die haben da hier vorn. Hast du da alles ab? Ich hab nur noch 6 gehabt. Energy Upgrades fallen auch noch. Ja. Also Wahnsinn, was der andere dann da wegballert. Schalt den Strom aus. Okay, wir machen massiv Minus. Plus 40.000, minus 250.000. Plus 40.000, minus 250.000. Plus 50.000, minus 250.000. Ja, is klar. Ja. Aber ich glaub, jetzt kann, ja gut, jetzt werden wir dann. Jetzt musst du irgendwann einmal, irgendwann musst du es irgendwie. Jetzt haben wir wieder mehr Input vom Fissile Fuel, was wir brauchen. Also theoretisch könnte man wieder uffgehen, wenn wir jetzt mehr Waschbecken hätten an unseren Pipe, oder? Ich hätte gern erstmal einen Rückstau an dem Fluid. Haben wir. Wenn du genau hinschaust, jetzt geht's runter, geht uff. Ja. Also es steigt langsam an. Ja. Aber Nuclear Waste wird brutal schnell voll, gell? Dann haben wir schon über die Hälfte drüber. Ja. 20 Barrel halt noch hinstellen. Genau. Kannst du da noch eine dritte eigentlich daneben hin tun? Was? In der Mitte jetzt da nochmal, wo jetzt ich bin? Weiß ich nicht. Ich hab's nur gesehen, dass da links und rechts überall einer gewesen ist. Ja. Wir haben ja da nochmal einen Eingang. Wir können ja da auch nochmal Wasser anschließen. Ja. Beziehungsweise wir können ja einfach mehr Sinks, Alter, weil ich glaub, die ganzen Ultimate Pipes sind eh noch nicht überlastet. Zumindest steht bis zur Hälfte gerade einmal Wasser da. Ja. Die linke Seite ist leer, also die ist zum Beispiel noch gar nicht, die ist komplett, wird leer gesaugt. Ja. Können wir mehr Sinks hin, Alter. Aber das passiert dann in der nächsten Folge. Craftest du noch Upgrades oder wie, oder? Na, klar, wenn wir für Sinks brauchen, aber brauchen wir nix. Was ist denn du? Da, hinter dir. So. Hier draufstehen. Ja. Dann walte deines Amtes. Dann sag ich vielen Dank fürs Zuschauen. Heit is wieder e bissel länger gange, weil mer noch e wenig ebbes zum Klären ghat ham jetzt. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder ei. Schalt's gern beim Olli seine Videos ei. Der is unten in der Videobeschreibung verlinkt. Jo. Mit einem Klick seid's dann bei meinem Profil. Schaut's bei Twitch vorbei, da san mer immer wieder live. Da spielen mer sämtliche Spiele, Supermarket Simulator oder Firefighter zum Beispiel. Wenn eich sowas interessiert, dät uns freuen. Oder irgendwelche anderen Simulatoren, auf die mer grad Bock haben. Oder egal was eigentlich. Ja, eigentlich alles so e wenig. Und wie gesagt, schalt's beim nächsten Mal wieder ei. Vielen Dank, macht's es gut. Hab die Ehr. Hab die Ehr, servus.